unheimlich gespannt. Sie zu Hause, Sie hier im Studio und selbstverständlich Christa. Mit wem wird sie ein Wochenende in Gran Canaria verbringen? Ihr neuer Nachbar. Was wollen Sie? Sie haben einen Wasserrohrbruch und ich wohne direkt unter Ihnen. Ich habe vor einer Woche schon gebadet. Schönes durch nichts zu ersetzen. Schon lange nicht mit Wasser. Nein, nicht durch Wasser allein. Zu Benzin wird es erst mit Hilfe dieser kleinen braunen Pins. Und damit wollen Sie Benzin erzeugen? Sie glauben wohl, Sie haben Idioten vor sich. Kotzen die Zustände in meinem Metier an. Hört zu, ich brauche ein witziges Cabriolet. Nein, nicht den Kid aus Knight Rider. Diesmal einen tollen kleinen Flitzer. In Liebe, dein Monaco Franz. Liebe, Sie sind jetzt schon ein Engel. Darf ich Ihnen dafür einen Bussel, Herr Doll? Ich habe heute meine Pille nicht genommen. Du sollst sie auch gar nicht nehmen. Du sollst mir Söhne schenken. Viele wüste Söhne. Wüstensöhne. Wo ist denn das kleine Mädchen? Mädi, Mädi, putzi, putzi. Hey, auf den Kopf muss er ab. Zuerst habe ich die Pille nur bei meinem eigenen Wagen getestet. Aber inzwischen habe ich herausgefunden, dass sie bei jedem Motor funktioniert. Geh von meinem Kran runter, du müder Klepper! Wir müssen das Nein! Kein Alkohol! Lass ihn mir dann alles vollkotzen! Sieh, der macht wie ein Gangner, aber schon so gut wie er. Also wir biegen uns immer voll auf. Autsch! Kommt doch, der Spatzel. Spatzel? Aber jetzt hast du keine Mutter, gell? Hier ist Mike, die Perle der Karibik. Du denn, Mike? Am Flughafen, kannst du mich verstehen? Verschwinde! Ich dachte, du kommst erst Montag zurück! Spring aus dem Fenster! Aus dem 13. Stock? Sie haben, glaube ich, oder was? Da haben sie also umsonst mit ihm gepennt. Da muss man doch feststellen, was sie eingenommen haben und wie viel. Ihnen kann es doch vollkommen wurscht sein, ob sie ihnen den Bauch aufschlitzen. Ja, vielleicht findet man da noch das ein oder andere brauchbare Organ. Die Leber sicher nicht. Die kennen sich aus. Die Pille. We've got something to say. Anywhere, just look over your shoulder, 'cause we were standing there.